Sei wie du willst, wenn ich nur mich selbst mit hinübernehme. Außendinge sind nur der Anstrich des Mannes. Ich bin mein Himmel und meine Hölle. Mein Geist dürft nach Taten. Mein Arten nach Freiheit und Mörder. Unser Wesen ist nichts als Sprung des Geblüts. Und mit dem letzten Blutstropfen zerrinnt auch Geist und Gedanken. Wer nichts fürchtet, ist nicht weniger mächtig als der, der in alles fürchtet. Ich hätte glücklich sein können. Das Glück meines Lebens will mich, will mich hinweg betrogen. Das Herz macht uns zu Vätern und Söhnen. Liebt ihr ihn nicht mehr, so ist diese Abart auch euer Sohn nicht mehr. Und wer er aus eurem Fleische geschnitten. Ein Mann, ein Mann muss nicht straucheln. Sei wie du willst, namenloses Jenseits.